Winkearme, Zellulite, Schwangerschaftsstreifen, Pickel, Fett. Du bist eklig, du fettes Walross. Du bist jämmerlich, du bist schwach, du ekelst mich an. Du hast ein Wunder vollbracht, in dir ist Leben entstanden. Du hast einem wundervollen Wesen das Leben geschenkt und ihm auf die Welt geholfen. Dein Äußeres sagt rein gar nichts über dein Inneres aus. Du bist stark, du bist eine Kämpferin, du bist schön, du wirst geliebt, du liebst bedingungslos, du bist Mama und dein Körper hat Wunder vollbracht. Du bist wunderschön, innerlich und äußerlich.